Leute, die beiden sollten wir besser durchsuchen. Und, alter Saufbold, was hast du dieses Mal dabei? Und wer ist dieser Junge? Schau mal, Chef, ich bin sicher, dass wir klarkommen. Ja, sicher. Komm, lass uns ein wenig reden. Und du Oh. hältst dein Auge auf den da. Was? Ja, wa Nicht bewegen! Hochspannend. Wirklich, das ist genau das, was die Zuschauer sehen. Nicht bewegen. Stillgestanden! Gott, Ich rede hey, mit jetzt dir! Okay, die beiden können durch. Willkommen auf dem Markt. Lass uns gehen, oder möchtest du ihre Gesellschaft noch länger ertragen? Hey, So, einen ich blende anderen jetzt ein Tonfall bisschen gefälligst. So eine Frau ist geschminkt. Ja, so eine hohe Pussy. Du Spaß. Wir stecken tief in der Scheiße. Aber Keine hast du Chance, es dass sich diese Wagenjungs auszahlen kann. Wir können von Glück sagen, wenn sie uns für den Was? Rest unserer Tage Scheiße schaufeln Darin noch lassen. die verkohlten Körper der Opfer. Nun, zur Hanse können wir nicht. Hier sind ein paar Patronen. Hol uns ein paar Filter, ja? Ich habe eine Eine Idee. Idee. Aufgefüllt. Ich werde mal mit einem bestimmten Jemand reden. Wir treffen uns in der örtlichen Bar oder ich finde dich schon. Also, Scheiße, los mit nee, dir. Zeitmission. Du hast ungefähr 5 Minuten. Daher dachte ich, es wären Ratten und dergleichen. Aber jetzt bin ich mir nicht so sicher. Gehen Sie zum Waffenhändler. Hier ist die Moskauer Metro. Dieser Tag ist echt heiß, sag ich dir. Hört mich jemand? Gestern hat sie mir einen Blick Dann, zugeworfen. Was für einen Blick. Also, Falls mich jemand hört. Wie wär's mit etwas Mondschein? Da bin ich falsch. Mein Sohn hat sein erstes Wort gesagt. Verwöhn dich mit etwas Luxus für dein bescheidenes Komm schon, ich lass dir etwas einfallen. Mama gibt mir Also. keine. Erzählen Sie es mir doch so. Dafür bin ich zu hungrig. Nicht Mein Cousin hat gesagt, Ist da der Waffenmarkt? Zerfetzt ihr Ziel in Stücke. Sollte so um die 20 Minuten reichen. Abgemacht. Sie haben Scheiße, nicht genug Mut. Okay. Es gibt keine Abzweigung. So. Man kann sich nicht verlaufen. Wie auch immer. Tag entscheidet sich jemand, der gehört hat, wie nett und sicher der Tunnel ist, alleine zu gehen. Und verschwindet wie ein Geist. Die Stalker sagen, Oh, das Dass man wollte ich. sich nicht den Kreml Epic. anschauen darf, wenn man da oben und draußen ist. Die Sterne auf den Türmen Hey Mama, lass uns hypnotische Wirkung. Ein Blick und du kannst nicht mehr weggucken. Und nach ein paar Augenblicken wirst du hineingesogen. Da bin ich Und gewesen. alle Tore stehen bequem offen. Also, es geht weiter. Deshalb gehen die Hör auf, Essen zu vergeuden. Keine Ahnung, was das gibt. Ah, hier. Haben Sie du gekämpft haben, sagen, dass der Feind den Kreml nicht Also ich habe hier mit einem Typen etwas ausgemacht. Er ist ein gieriges Arschloch, aber daran können wir nichts ändern. Gut, also Nee. ich denke, du kennst den Weg bereits. Einmal nicht. Die Waffe hatte bereits alle darin angefressen. Und Hunderte Unkeres noch dazu. Bitte antworten. So eine Scheiße. Immer noch hinter seiner Mauer, als ob die Apokalypse Falls mich jemand hört. Als wenn du es nicht wüsstest. Halt die Klappe und verschwinde. Falls mich jemand hört. Ich habe bereits gezahlt, Micha. Hier ist Moskau. Mich hast du nicht bezahlt. Aber wenn du nicht durch willst, Oh, ich bin im Feuer gestanden. Scheiße. Ist mir ein Vergnügen, Geschäfte mit dir zu machen. Schon gut, war nur ein Scherz. Falls mich jemand hört. Alle bereit machen. Das Tor öffnet sich. Niemand. Sind Sie sicher, Falls mich Kommandant? jemand hört. Stellung einnehmen. Gebt Hochspannend. Hier ist Moskau. Verdammt! Ich hasse Also, das so sehr. Hier ist die Moskauer Metro. Ende. Hört mich jemand? Bitte antworten. Falls Dass mich jemand Die Moskauer Sieh Metro. du ruhig aus. Die Luft ist rein. Nehmen. Los! Ui. Da, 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 da. Viel Glück, Leute! Sofort anhalten! Böhmen, anhalten! Schnappt sie euch! Junge. Bewegung, Junge! Als wir zu den Ruinen Moskaus kamen, empfand ich Angst und Trauer. Aber nach einem Leben im Untergrund sah ich auch endlich die seltsame Schönheit des Himmels und der Landschaft. Das ist die tote Stadt, grunzte Bourbon. Willkommen zu Hause, Artyom. Geh. Und jetzt ganz vorsichtig. Scheiße. Die Munition. Und hier treffen wir schon auf einen glücklichen Bürger. Stalker. Diese irren Teufel kommen fast jeden Tag an die Oberfläche. Stalker? Suchen nach Schrott, Mund, alles, was sie ausgraben können. Shit. Manchmal findet man die Toten, steif gefroren, wie Schneemänner in Lumpen. Durchsuche den Raum sorgfältig, vielleicht findest du ein Lager. Oft bauen die sich Ja, an der Oberfläche also. Verstecke, nur für den Fall. Haha. Schau dich einfach genau um, dann werden wir keine Probleme mit Ersatzfiltern und Munition haben. Was haben wir denn hier? Ah, ein Filter. Den können wir bestimmt noch gebrauchen. Ein bisschen Mond. Klasse. Danke, mein Freund. Ein Telefon. Also. Was? Nein, ich muss noch alles durchsuchen. Bereit? Sicher. Gehen wir. Also hier sehen wir nichts. Ich glaube, ich habe alles. Sieben, was für ein Scheiß! Nee, jetzt nicht noch mehr. Da hinten. Fuck. Jetzt bin ich erschrocken. What the hell? Scheiße, bin ich jetzt erschrocken. Bam! Ich will so machen. Bam! Ah, Wir scheiße. müssen den Luftschacht erreichen, damit wir zur trockenen Station kommen. Dann trennen wir uns und du bekommst meine AK. Ah, wie ich hoffe es versprochen. aber, hey. Oh, die ist... Ah, wieder ein Uhr. Versteck dich, So. Junge. Bleib versteckt. Wenn wir der Bestie im Freien begegnen, dann kriech in die nächste Spalte. Manche nennen sie Dämonen. Ich nenne sie Mistkerle. Wo? Wo? Ey, die, die das Let's Play gesehen haben, vielleicht gesehen, was? Ah, Mann! Hast du die Tür jetzt? Das ist die tote Du Stadt. solltest das Grund sehen. Willkommen zu Hause. Ah, du Hurendoppel. Ah! Nein! Das nenne ich nun wirklich. Der fang mich! Du musst außen rumgehen, Artyom. Nicht in die Pfützen treten, sonst wirst du verstrahlt. Siehst du dieses Gebäude?